Wie in der Schule hab ich immer nix gesagt. Mach noch mal, noch mal von vorne. Würden wir wieder nicht wissen. Ja, genau. Schlag den Star hier. Let's go. Olympiastadion. Hast du noch die Mannschaft? Hertha BSC Berlin. Das ist der erste Punkt. Peinlich aber, ne, als ehemaliger Union-Spieler. Was hast du gesagt? Was? Du hast dir einfach 1-0 noch informiert. Ach ja. Ja, fangen wir noch mal neu an. Nee, nee, nee. Komm, dann gib mir nur ein, ist okay. Also man muss beides sagen. Ja. Und wenn man nur Hertha gesagt hätte? Ja, der kriegt schon den Punkt, ist in Ordnung. Ich bin ganz schwach. Ich hab jetzt nur an international gedacht. Es gibt ja keine falschen Antworten, ne? Ach, ich weiß den Namen vom Stadion gar nicht. Freiburg. Ich weiß gar nicht, was das sein soll. Da wird viel gebaut im Umland. Nee, keine Ahnung. Nee. Hab ich sogar schon gespielt. Hat sich einiges verändert, doch. Ehrlich? Schon lange her. Ja. Nationalmannschaftsgebüle. Camp Nou, Barcelona. Das ist der Ausgleich. 2 zu 2. Eti hat Stadium Manchester City. Nicht? Schade. Sieht auf jeden Fall nach England aus, oder? Traust du dich, oder? Kommt nix? Ich hab keine Ahnung, Digga. Wie in der Schule hab ich über nix gesagt. Ah, siehst du, ich hab's doch gespürt. Mit englischen Hut, oder was? Nein. Nee, ich hab übertrieben. Ich hab nur links geguckt. Volkswagen Arena. Wolfsburg. Ist es? Aber was ist denn das? Ach, rechts ist das Ding, ne? Der, äh, Surfpark. Let's go. Mach's der Gute. Trau dich. Boah, das ist ne schöne Parkanlage da. Wo auch immer das ist. Ich weiß den Namen nicht, aber PSW Eintoben. Würde das auch einen Punkt geben, wenn ich wenigstens den Verein sage? Komm, trau dich. Keine Ahnung. Irgendwas Rotes. Oh, warte mal. Ich weiß es nicht. Es ist doch Union, oder? Nee, auch nicht. Oh. Ja, da hab ich leider nur auf der Playstation gespielt. Allianz Arena. Bayern München. Das ist der Ausgleich. Das wäre peinlich geworden. Ich hätte was anderes gesagt. Scheiße. Boah, Signal Iduna Park. Wo ist der Dortmund? Ich hab's auch mal vorgesagt. Zieb wäre vorbei. Sechs zu zwei. Wie? Sechs zu zwei? Hallo, hallo, hallo. Das ist so. Park de... Nee, das ist... Park de Prince. Paris Saint Germain. Aber es heißt anders, ne? Ist richtig? Let's go. Ausgleich. Sogar französisch betrifft. Oui. Pas d'Problem. Max Horst ist stolz auf dich. Ja. Ja. Es sind sehr viele Parkplätze, ne? In der Umgebung. Soll ich mal was Verrücktes machen? Aber es ist mehr in der Stadt. Es sind nicht so viele Parkplätze. Kommt was von dir oder kommt gar nichts? Ich hab ne Vermutung. Ich hab auch eine Vermutung. Ich hab auch eine Vermutung. Santiago Bernabeu, Real Madrid. Ist falsch. Ist mehr in der Stadt, ne? Ich sag Manchester City. Oh. Viele Parkplätze. Da ist gar kein Rasen drauf. Was ist denn das für ein Foto? Ah. Felddienst Arena. Schalke. Stark. Oh. So ähnlich, ja, Mann. Mit dem Stadion da in der Nähe. Das ist auf jeden Fall Frankfurt. Habio ist das Stadion. Das ist bitter. Fällt mir nicht ein. Da wich das Stadion. Ist das auch falsch? Ist falsch. Achso. Dann sag ich einfach bei Arena. Leverkusen ist auch halt. Weil da ist gar keine Autobahn. Kann man zumachen. Ist du jetzt Schalke gewesen? Ja. Ja, ist peinlich. Ist peinlich. Ist peinlich. Habt ihr nichts vorbereitet, ne? Ja. Noch mal. Noch von vorne. Würden wir wieder nicht wissen. Ja, genau. Ja. Ah, ja. Pizza. Frankfurt. Commerzbank Arena. Das ist es gar nicht, ne? Deutsche Bank. Aber ja, trotzdem. Commerzbank und Deutsche. Let's go! Das ist der Win. Glückwunsch. Boah, ich wollte erst Köln sagen, aber dann habe ich den Klotz gesehen. Glückwunsch, Junge. Okay. Gutes Spiel. Alles gegeben, ne? Ja, international waren wir nicht so gut, ne? Fehlt auch die Erfahrung. So sieht's aus.